Hier sind einige Tipps zur richtigen Anwendung der Ronch-X Diskret Weichgaumenspange gegen Schnarchen. Sollte die Spange zu weit sein, können Sie die beiden U-Schlaufen einfach leicht zusammendrücken. Ist die Spange dagegen zu eng, ziehen Sie die beiden U-Schleifen vorsichtig etwas auseinander. Achten Sie darauf, dass diese Winkel nicht größer als 90 Grad sind. Die funktionelle Einheit sollte dabei immer leicht nach vorne zeigen. Zum Einsetzen in den Mund bzw. den Rachen drücken Sie die beiden gegenüberliegenden U-Schlaufen einfach zusammen. Dadurch drehen sich die U-Schlaufen nach außen und der Gaumenbogen senkt sich automatisch ab. Jetzt können Sie die Ronch-X Diskret bequem weit nach hinten in den Rachen einführen. Sobald die Spange ihre Position erreicht hat, lassen Sie die U-Schlaufen einfach los. Die Spange entfaltet sich und sitzt automatisch in der richtigen Position. Das war's schon. Wir wünschen Ihnen eine ruhige Nacht und einen erholsamen Schlaf.